Und somit hallo zu Halo. Wie heißt das noch? Combat, irgendwie, keine Ahnung, is ja wurscht. Du siehst das eh. Wir sind eigentlich auf der Xbox 360 unterwegs und jenes Spiel kam auf der Xbox. Es ist schon sehr alt. Ein kleines Vorwort vorweg. Ich habe in den nächsten 3 Jahren nicht vor, mir eine, wie heißt das da, diese Next-Gen-Konsole zu holen. Die einzige, die ich mir holen würde, wäre die kleine Xbox, diese Series S. Aber das ist auch noch in der Ferne schwebend. Eher baue ich mir meinen Computer aus von der 1050er auf die 20er oder 30er Grafikkarte. Das bin ich mir noch nicht sicher. Weiß ich nicht. Ich lass jetzt alles in der Zukunft irgendwie schweben. In der Videobeschreibung verlinkt findest du wart mal kurz, wie ist denn das jetzt gegangen? B, na, so, genau. In der Videobeschreibung verlinkt findest du eine kleine Review. Recht witzig zum Anschauen. Ich verrate noch nicht was, schau selber nach. Und dann siehst du den Verfall von Gaming. Jawohl, ich rede jetzt aber nicht von Grundgerüsten, ich rede eher vom ganzen Inhalt. Siehe Cyberpunk, siehe Biomutant, et cetera, et cetera. Man kennt die ganze Liste. Ich habe mir jetzt überlegt, ich werde mich damit nicht auseinandersetzen. Ich werde es nicht wagen, hier irgendwas anzurühren. Ich hab zwar Cyberpunk zu Hause, aber ich bin mittlerweile nicht mehr bereit, dieses Spiel zu spielen. Genau. Also haben wir gedacht, wurscht, gehen wir halt einige Generationen zurück. Und ich hab da genug Spiele, die ich spielen kann und zeigen kann. Und bevor ich da jetzt noch lang und breit um und um red, werden wir uns einmal in die Kampagne begeben. Und zwar, wir heißen, wie heißen wir denn? Wir heißen Nein, nicht, also so geht das so. Muss ich da nochmal ans Vierer. Rück, genau. Wir heißen, das Profil heißt Hallo, genau. Passt. Hallo, nein, das will ich auch nicht. Nicht so fix. Hallo. Und Spielerprofil wird erstellt. Wir machen einfach auf normal. Cortana, haben wir sie abgehängt? Ich glaube, wir beide kennen die Antwort. Ah, das war ein blinder Sprung. Und sie sind vor uns angekommen? Ihre Schiffe waren schon immer schneller. Sie konnten uns auch gut verfolgen. Bei Lichtgeschwindigkeit kann ich kaum manövrieren. Für uns ein Blindflug. Bis wir abgebremst haben. Wir haben ein riesiges Loch im Subraum hinterlassen. Sie haben auf der anderen Planetenseite gewartet. Wie sieht es also aus? Unsere Jäger räuchern gerade ihren letzten Spähposten aus, nichts Ernstes. Aber ich habe Signaturen mehrerer CCS-Kampfgruppen aufgefangen. Gehen Sie von drei Großschiffen pro Gruppe aus. In 90 Sekunden sind sie hier. Tja, na dann. Geben Sie Gefechtsalarm Alpha aus. Alle, Sir? Und Cortana? Empfangen wir sie recht herzlich. Habe schon angefangen. Achtung, alle Kampftruppen. Begeben Sie sich auf Ihre Stationen. Fünfter Zug, Schleusen auf Deck 11 sichern. Zug 14 schließt sich an Schott Charlie der 22. Taktischen an. Ihr habt die Dame gehört. Bewegt euch, und zwar plötzlich. Dies ist keine Übung. Ich wiederhole, dies ist keine Übung. Unsere Aufgabe ist es, zu Ende zu führen, was die Flieger begonnen haben. Wir verlassen das Schiff und greifen die Allianz am Boden an. Wenn wir auf Feindtruppen treffen, reißen wir ihre Köpfe ab und spielen mit ihnen Fußball. Hab ich recht, Marines? Sir, ja, Sir! Klar hab ich recht. Und jetzt raus! Ausführung! Achtung an alle. Wir greifen den Feind an. Externer und interner Kontakt steht bevor. Alle Greenhorns, die die Allianz von Nahem sehen wollen, heute ist euer Glückstag. Wow! Gut, tauen wir ihn auf. Schalte untergeordnete Systeme online. Breche die Hülle in 30 Sekunden. Fertig! Bolzen in 5 Sekunden. Entschuldigung für das schnelle Auftauen, Master Chief. Es ist gerade etwas hektisch. Die Desorientierung sollte schnell vergehen. Schön, dass Sie wieder da sind, Sir. Wir haben Sie sofort kampfbereit. Chief, bitte sehen Sie sich ein wenig um. Ich brauche eine Kalibrierung für Ihren Kampfanzug. Gut, danke, Sir. Ich schalte Ihre Zustandsmonitore online, Sir. Lebenszeichen sind normal, kein Frostbrand. Okay, Sir, Sie können aus der Röhre kommen. Ich habe Ihnen die doppelte Dosis Aufwachmittel gegeben. Vertreten Sie sich hier erstmal die Beine und kommen Sie dann zu mir in die optische Diagnosestation. Der weibliche Merkel der Zukunft, jawohl! Auf das rote Feld stellen. Auf das rote Feld? Na dann. Ich weiß, sonst kümmern sich die Waffentechniker um Ihre Zielsensoren, Chief, aber wir haben wenig Zeit. Schauen Sie einfach auf die blinkenden Tafeln, um sie auszurichten. Wenn sie etwas erfassen, wechselt die Farbe. Okay, das sieht gut aus. Sir, es gibt ein paar Probleme mit der Kalibrierung. Ich werde die Sequenz Ihrer Zielsensoren umkehren, vielleicht ist es dann besser. Versuchen Sie noch mal, die Lichter anzuvisieren. Wieso tut er denn das? Das ist ja komplett für den Hugo. Ist es so besser oder soll ich zurückschalten? B. Versuchen Sie noch mal, nach oben und unten zu schauen. Soll ich es so lassen oder wieder umschalten? Versuchen Sie noch mal, die Lichter anzuvisieren. Ist es so besser oder soll ich zurückschalten? Versuchen Sie noch mal, nach oben und unten zu schauen. Ich mein, willst du mich jetzt verarschen? Oben, unten. Soll ich es so lassen oder wieder umschalten? Wenn Sie die A-Taste drücken, ändert sich nichts. Okay, ich lasse die Sequenz, wie sie ist, aber Sie können sie später selbst ändern. Nö, nö, das passt schon. Sie können Pitch-Intervention, lalala, zum Bearbeiten einstellen, lalala. Wir können jetzt den Energieschild testen. Folgen Sie mir zur Energieschild-Teststation. Ja, na dann, Merkel, lauf! Feuerteams, begeben Sie sich zu Verteidigungsstellungen Alpha bis Sierra. Sensoren zeigen ein Enterschiff der Allianz. Bereithalten zur Abwehr von Eindringlingen. Im gemächlichen Tempo. Wir ziehen, walala. Auf die gelbe Fläche stellen. Es dauert nur einen Moment. Ja, die is aber gelb-schwarz, du Depp, du. Seine Schilde online. Okay, Schilde werden als vollständig geladen angezeigt. Entladen, Sir, um die automatische Aufladung zu testen. Aufladung normal. Alle Anzeigen auf grün. Brücke an Kryo 2, hier Captain Keyes. Schicken Sie den Master Chief sofort hier rauf. Captain, dann müssen wir die Waffendiagnose übergehen und Ausführung, Kryo 2. Aye, aye, Sir. Der Skipper wirkt nervös, also los. Um die Waffen kümmern wir uns später. Jawohl. Okay, ich lasse die Selbstdiagnose weiterlaufen. Wo muss ich hin? Gute Idee. Und jetzt ab zu Ihrer Eva-Gruppe, Sam. Alles klar, ich muss nur noch den Computer resetten, dann bin ich verschwunden. Oh Gott, sie versuchen durch die Tür zu kommen. Sicherheit! Eindringlinge in Kryo 2! Bitte nicht! Sam! Sam! Los, wir müssen raus hier! Suchen Sie Captain Keyes auf der Brücke. Ja, ja, du brauchst ja net schreien, Alter. Ich bin zwar zuerst aufgewacht, aber net därisch. Ich muss weinen. Ich hatte ihn gerade mal 2 Minuten gekannt. Kurzen Augenblick, ich muss einmal zwischen was schauen. Spiel fortsetzen, zurück, gespeichert, bla bla bla. Wo muss ich hin? Hier ist ja alles versperrt. Entertruppen auf den Backborddecks 7 und 12. Baker-Team angreifen. Was, wer greift an? Aliens? Was ist da hinten? Nix. Ah, da haben wir ja Lichte. Jawohl, das wird ja ziemlich schlichte. Aha. Die Cola-Automaten der Zukunft. Ein Master Chief Tief. Ein Master Chief in der Scheiße tief sitzt. Sitzt, ja. Ja, sitzt. Hilfe! Total, das ist eine Steuerung. Alter, ziemlich gewöhnungsbedürftig. Sichert die Sprengtüren. Los! Los! Haben du Waffe? Nö. Haben keine Waffe, toter Affe. Was ist das? Ja, wegen mir braucht's net blöd umetum schauen, ich geh weiter. Uah, der ist ja schiach. Ich sehe sie! Au! Das habe ich nicht gewollt. Master Chief, Sir, hier ist die Lage unter Kontrolle. Wahrscheinlich werden Sie woanders gebraucht. Na wirklich? Das hätt ich mir jetzt net gedacht. Feindliche Truppen angreifen. Ja, jetzt, wenn ich nur eine Waffe hätt. Sie sollen auf die Brücke kommen, und zwar schnell. Ja, dann gehen wir halt auf die Brücke, geht's mir aus dem Weg, ich bin der Master Chief, ihr Deppen. Laden abgeschlossen. Na, das ist ein Saftladen, dieser Laden. Nicht mal eine Waffe bekommt man hier. Hey, aus! Was, jetzt soll ich dir folgen? Du bist ja gleich hin. Und ich kannte ihn ja noch nicht einmal. Ja, gute Besserung, Jungchen. Dort ist es! Auf geht's, Chief! Was, wohin? Bleib mir vom Hals. Ah, da. Ja, ich bin eh schon unterwegs. Mein Gott, scheiß dich net an, hörst. Scheißen Sie sich nicht an. Captain Keyes wartet auf uns, Sir. Ja, dann bitteschön, Ladies first. Das ist ein Trottel. Sind Sie der Herr Schlüsselmeister? Nö. Sie vielleicht? Nö. Der schaut so traurig. Das kann er net sein. Captain Keyes? Schön, Sie zu sehen, Master Chief. Es sieht nicht gut aus. Cortana hat alles gegeben, wir hatten keine echte Chance. Ein Dutzend überlegene Kampfschiffe gegen nur einen Halcyon-Kreuzer. Unter den Umständen reichen drei? Okay, vier Treffer. Gut geschlafen? Nicht durch Ihre Fahrweise. Haben Sie mich vermisst? Bericht! Es muss eines der Enterkommandos gewesen sein. Schätze Antimaterieladung. System der Hauptkanone ist offline. Captain, die Kanone war meine letzte Angriffsoption. Na gut, neuer Befehl, Cole-Protokoll, Artikel 2. Wir verlassen die Autumn. Das gilt auch für Sie, Cortana. Und Sie? Gehen Sie mit dem Schiff runter? Sozusagen. Das Objekt, das wir fanden. Ich versuche drauf zu landen. Mit Verlaub, Sir, es gibt schon zu viele tote Helden. Ihre Sorge ist rührend, Cortana, aber ich kann nicht anders. Das Protokoll ist klar. Vernichtung oder Gefangennahme einer künstlichen Intelligenz ist inakzeptabel. Also verlassen Sie das Schiff. Erfassen Sie einige Notfall-LZs, laden Sie sie in mein Neuralnetz und machen Sie Aye, aye, Sir. Hier kommen Sie ins Spiel, Chief. Bringen Sie Cortana vom Schiff. Schützen Sie sie vorm Feind. Wenn Sie sie kriegen, haben Sie alles. Einsatz der Streitkräfte, Waffenforschung, die Erde. Ich verstehe. Die Autumn wird Ausweichmanöver durchführen, bis Sie die Landung einleiten. Es wird Sie nicht kümmern, aber ich rate dazu, dass meine Routinen den Endanflug steuern. Gute Arbeit, Cortana. Danke. Sind Sie bereit? Nur zu. Viel Glück, Master Chief. Ihre Architektur und die der Autumn ähneln sich sehr.